Hallo, ich bin Falk Köhler von Bauplanungen.de. Wer sich für eine Holzheizung entschieden hat, speziell für eine Scheitholzheizung, muss sich natürlich auch Gedanken machen, wie er zu dem Scheitholz kommt. Entweder er geht in den Wald, holt sich das Holz und schwitzt dreimal, nämlich einmal im Wald, einmal beim Spalten und hinterher, wenn die Wohnung warm wird. Oder er kauft sich das Holz zu oder lässt sich das Holz als Dienstleistung spalten. Wir stellen euch heute mal ein Gerät und eine Firma vor, die diese Dienstleistung anbietet. Und das macht natürlich wirklich Sinn, weil ihr dann vorbereitetes und trockenes Holz kaufen könnt. Ihr könnt euch entscheiden, wollt ihr weiches Holz kaufen oder eher hartes Holz. Hartes Holz, Eiche, Buche oder Esche zum Beispiel, hat natürlich einen viel höheren Heizwert. Aber zum Anfeuern tut es natürlich auch eine Fichte nur zum Beispiel. Hier habe ich ein Kärtchen bei uns in der Tasche, die Holzer aus Wilsdorf. Und unter der Internetadresse könnt ihr fertiges Brennholz bestellen. Auch wer einen kleinen Kaminofen hat für sein Einfamilienhaus, in 15 Kilo Kisten. Also gut tragbar. Und warum in Pappkisten? Weil dann einfach keine Sägespäne oder ähnliche Geschichten rauskrümeln können. Das ist also nicht so wie bei der Zwiebeltüte, die man im Baumarkt zu kaufen bekommt. Also merkt euch einfach, die Holzer aus Wilsdorf, die versorgen euch mit Holz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. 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 I keep my head above this water.